kann ich direkt dann so weitermachen. Eine und dann hier noch eine. So. Oh, hier gibt es immer die meisten Bananen. Ist alles voll gut. Die sind alle hier. Jetzt schläft es noch. Nur ist das Huhn noch ein bisschen wahnsinnig. Ne? Ich sollte es auf jeden Fall noch ein bisschen verschnellern. Weil es muss halt schneller sein und es darf hier keine. Ja, es darf nicht schlafen. Nie gut. Also doch schon gut in der Nacht. Für die Kraft für den Körper. Weil es muss ja immer schön alles in Ordnung sein mit deinem Körper. Weil wenn nicht mit deinem Körper in Ordnung ist, dann ist das nicht gut, weil man muss ja auch immer am Tag, muss man ja auch immer sitzen und arbeiten wie ein YouTuber. Das Huhn ist gerade angeschlafen, habe ich direkt aufgewischt, aber der darf nicht schlafen. Geld, nicht schlecht. Ich glaube, ich hole jetzt beim Huhn die Schnelligkeit und dann mache ich es wieder, ja, so, ist das ein bisschen schneller. Oder ich, naja, weiß auch nicht. Ich hoffe mal das Huhn und nicht ich. Verbessert das Huhn. Also, naja, das war nicht sehr gut bis jetzt. Huhn aufwachen. Da wird dann hier noch ein Ei. Kann er machen. So. Und die Kuh muss ich auch gleich holen. Also. Ich glaube, ich will ihn zuerst mal ein bisschen upgraden, meinem Mitarbeiter, weil er braucht immer er muss immer sehr bereit sein, weil wenn er das nicht ist, dann ist nicht gut. Die Hühner brauchen hier gerade Eier. 80 kostet das nächste. Puh. Das ist nicht wenig, Leute. 80. Immer etwas. Ne, das nervt, Leute. Man muss immer die genaue Stelle treffen, wo man es hin tun will. Also, ja. Übelst. Ja, übelst was. Irgendetwas übelst. Ich weiß auch nicht genau was. Ja. Seht ihr das? Manchmal kommt so Werbung. Aber manchmal kommt Werbung und beste Deutsch. Manchmal kommt Werbung, aber dann ist sie überhaupt nicht mal da. Das verstehe ich nicht. Ich will das ja schlafen. Will jemand Bananen kaufen? Egal. Hühnchen, du musst aufwachen. Wann du? So. Der Hühnchen. Du kannst hier jetzt mal machen. Was habe ich hier denn so Neues? Ich verstehe es nicht. Was habe ich hier denn so Neues? Oh. Bin ich doof oder etwas? Ich hoffe nicht. Naja, aber wir lassen es. Aber mein Mitarbeiter macht ja fast gar nichts. Ich sollte mal unbedingt ein bisschen schneller werden. Hier noch Geld. Aber alles einsammeln. Wir arbeiten. Wir auch einsammeln. Ich glaube, ich will gerade mal das Hühnchen komplett upgraden. Oder was bedeutet komplett? Ich will es bei allen noch. Ich will das bei allen eins upgraden. Also das, was ich schon gemacht habe, mache ich es nicht nochmal. Der darf nicht schlafen. Jetzt brauche ich Bananen hier unbedingt, ne? Aber ich muss immer die Bananen auffüllen. Das ist seltsam.
Jetzt kommt noch die Kuh. Das ist das Problem. Die hole ich mir jetzt gerade. Ja. Nicht gerade, aber die bekommt also, Leute. Ist ja so. Wundert euch nicht, wenn ihr das hier seht, dass meine Sprache kroatisch. Müsst euch nicht auf das konzentrieren. Ja, aber das ist halt so. Das ist halt so, Leute. Ich kann auch nicht dagegen machen. Also weiter geht's. Kommt, Leute, kommt. Kommt, Leute. Oh, okay, hier ist jetzt die Kuh. Schön. Bananenmarkt. Hm, lustig. Hier auch rankommt. Hier auch, hä? Was ist das? Wie lange kann ich das denn noch machen? Ah. Oh, du bist am Schlafen, ne? Ihr müsst alle sofort aufwachen. Dass wir alle schnell arbeiten. Hühner. Hühnchen. Du machst ja ein bisschen große Probleme. Wusstest du das eigentlich? Stehen 100 Leute wegen dir. Wenn ich sauer weiter, dann bin ich Turn. Du weißt, wie Turn ist. Und du weißt, dass Turn kommt, dann ist nicht gut. Und der braucht hier unbedingt noch Bananen. So. Bananen braucht er noch. Kommt da hin. Da. Ich will jetzt mal noch komplett die Bananen auf. Ich fülle sie komplett auf. Ich sehe jetzt hier auch. So. Hühnchen nicht schlafen. Und die Hühner, die schlafen immer sehr schnell ein. Oh, nicht noch der. Oder der Elend. Der Ehrenlose. Hier, das hier hin. So. Ich habe zuerst mal was zu essen. Hier immer schon Eier haben. Sehr wichtig, Leute. Eier müsst ihr immer viel essen. Kurz die Bananen nachfüllen. Ich habe schon einiges an Geld verdient. Sehe ich gerade. Kommen wir sparen auf die 200 und dann holen wir uns Sachen zum Upgraden. Also wie gesagt, ich werde zuerst mal meinen Mitarbeiter upgraden. Und dann werde ich mir, glaube ich, die Kuh holen. Also die Kuh ist auch extrem mühsam. Die muss man immer so, habt ihr schon mal gespielt, also, ne? Hab ich mal gespielt und das Spiel, aber schon vor, ich weiß nicht, 3, 4 Jahren oder so etwas. Damals habe ich das Spiel schon durchgespielt. Ich habe alles vergessen, Leute, ne? So. Ich weiß es nicht, wie ich das schon vergessen habe. Hier wirft Frieda mal etwas jemand rum. Ehrenlose. Ne, manche Leute sind ja halt so ehrenlos in diesem Spiel. Sie kommen einfach und werfen irgendetwas herum, ne? Das ist das Schlimmste auf der ganzen Welt. Und mein Mitarbeiter macht auch hier die komplett falschen Sachen. Jetzt mal nachfüllen. Das nachfüllen. Nachfüllen. Hühnchen nicht schlafen. Bananen nachfüllen wieder. Brauche ich nicht. Das ist hier. Das ist hier. Jetzt kommt ihr zu den Bananen nachfüllen. Oh. Ich kann alle von denen eins kaufen.